Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Thermomix TM31. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn die Messer deiner TM31 ein furchtbares Schleifgeräusch machen, kann das auf einen Verschleiß oder Beschädigungen hindeuten. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann es zu einer weiteren Beschädigung des Gerätes kommen, was kostspielige Reparaturen nach sich ziehen kann. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen flachen Schraubendreher, eine Zange und eventuell einen neuen Messerkopf, je nach Zustand deiner aktuellen Messer. Zuerst musst du den Thermomix sicher öffnen. Stelle sicher, dass das Gerät vom Stromnetz getrennt ist. Löse die Schrauben an der Unterseite des Gerätes mit dem Kreuzschlitzschraubendreher. Hebe vorsichtig das Gehäuse ab und achte darauf, keine Kabel zu beschädigen. Nun kannst du den Messerkopf lokalisieren, der sich in der Mitte des Behälters befindet. Untersuche die Messer auf Beschädigungen oder Abnutzung. Um die Messer zu entfernen, drehe sie gegen den Uhrzeigersinn und ziehe sie vorsichtig heraus. Achte darauf, die Dichtungen nicht zu beschädigen. Setze die neuen Messer ein, indem du sie im Uhrzeigersinn drehst, bis sie fest sitzen. Überprüfe, ob die Dichtungen richtig sitzen, um Undichtigkeiten zu vermeiden. Jetzt musst du das Gehäuse wieder anbringen. Achte darauf, dass alle Kabel ordentlich verlegt sind und keine Schrauben fehlen. Ziehe die Schrauben fest, aber übertreibe es nicht, um die Komponenten nicht zu beschädigen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Überprüfe abschließend, ob alles richtig sitzt und schließe das Gerät wieder an das Stromnetz an. Lass den Thermomix kurz laufen, um sicherzustellen, dass die neuen Messer korrekt funktionieren und keine Geräusche mehr machen. Um zu verhindern, dass das Problem erneut auftritt, achte darauf, die Messer regelmäßig zu reinigen und sie nicht über längere Zeit mit harten Zutaten zu belasten. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.